So, heute habe ich eine Bohrmaschine von Bosch Metador zerlegt. Zerlegt habe ich hier einen internen Kabelbruch gewechselt. Habe es neu an Isolierung abzuisolieren. Das ist der Schalter, den Draufzug. Dann bekommt ihr eine Impuls. Das ist ein Kohledraht und der Motor. Das ist 30 Jahre alte Maschine, Bohrmaschine. Schneckengetriebe und dann auf die Kaderwellen. So, es hat Innenleben eine Bohrmaschine.